Lass dein Angesicht über uns leuchten, o Herr. Gott sei uns gnädig und segne uns. Er lasse über uns sein Angesicht leuchten, damit auf Erden sein Weg erkannt wird und unter allen Völkern sein Heil. Lass dein Angesicht über uns leuchten, o Herr. Die Nationen sollen sich freuen und jubeln, denn du richtest den Erdkreis gerecht. Du richtest die Völker nach Recht und regierst die Nationen auf Erden. Lass dein Angesicht über uns leuchten, o Herr. Die Völker sollen dir danken, o Gott. Danken sollen dir die Völker alle. Es segne uns, o Gott. Alle Welt fürchte und Ehre ihn. Lass dein Angesicht über uns leuchten, o Herr. Jesus verkündete das Evangelium vom Reich und heilte im Volk alle Krankheiten und Leiden. Halleluja, Halleluja, Halleluja.